Die ruft schon wieder die Seelsorge an. Nein, warte, ich glaube, ich bin gerade voll dumm. Ein Popo. Oh, richtig geile Audio. Was wär? Handy plus nochmal durch Mikrofon. Das ist echt geil, du. Du musst dir erstmal ein neues Mikro kaufen, okay? Ja. Antworten. Du nimmst auf, oder? Solche Geräusche habe ich schon lange nicht mehr gehört. Ist gut. Wir wollten ja Amazon anrufen, okay? Dann reden wir in Wookie-Sprache einfach die ganze Zeit so Begrüßung. Ey, ich nehme das aber auch auf, ohne Witz. Nein, du kannst mich mal nur, ne? Ich sehe ich nicht ein. Rausschneiden, ich schneide hier gar nichts raus, Mann. Ich mach auch Scheiße. Ich weiß. Ich disconnecte mal. Ich informiere mich über das Videostreaming. HD Paperwhite Ersatzteile finden. Schnell und einfach. Hier klicken. Also allein immer, wenn ich Manu Cloud-Steine höre. Ich spiele gerade auf. Jetzt halt die Fresse. Okay. Ja, wenn du die ganze Zeit klickst, du Spaß. Nö, ist mir jetzt langweilig. Ich mach das jetzt so. Sorry. The number you have called is unobtainable. Ja, okay. Schäm dich, Tatjana. Keine Verbindung.